So, hallo miteinander, herzlich willkommen zum Greener Gaming Let's Play Portal 2. Und jetzt gehen wir da in den unheimlichen Gang. Ich kann einfach etwas gefasst machen. Ja, jetzt wird's krass. Wahrscheinlich, glaub's. Ganz ehrlich, ich will das nicht tun. Ich will da nicht reingehen. Nein, nein, nicht reingehen. Oh gut, sie ist aus. Kein Grund zur Panik. Los, weiter. Und für die, die Portal 1 kennen, in Portal 1 hat man sie da, der GLaDOS, besiegt. Und ja, jetzt sage ich vielleicht nicht mehr gescheiter, nicht mehr so viel. Und da liegt der Kopf am Boden, den man immer sieht beim Laden. Da ist sie. Sie war wirklich von der ganz üblen Sorte. Völlig durchgeknallt. Weißt du, wer sie am Ende zur Strecke gebracht hat? Das glaubst du nicht. Ein Mensch. Ich weiß, ich wollte es auch nicht glauben. Der Mensch ist offenbar entkommen und seitdem verschwunden. Und dann kam eine Ewigkeit, in der absolut nichts passiert ist. Und jetzt sind wir beide hier auf der Flucht. Tja, und das ist so gut wie alles. Nichts anfassen, bitte. Okay. Ja, ich muss, läuft doch ein bisschen rum. Was wollte ich jetzt da machen? What the hell? Ah, ich weiß noch, ich weiß noch. Portal 1 halt. Und da geht's auch schon weiter. Okay, die Treppe runter. Spring! Obwohl, das ist doch ganz schön weit, oder? What the hell? Okay, weißt du was? Spring einfach. Du hast ja Beinschienen. Allerdings hast du keine Armschienen. Ich muss mich wohl auf die gute, altmodische Muskelkraft verlassen. Geronimo! Ah, ich werde immer noch festgehalten. Das ist super. Du hast kräftig zugepackt. Uns geht's gut. Ganz hervorragend. Eben, ich weiss die Geschichte auch nicht mehr so genau. Ich hätte gemeint, da passiert irgendetwas mit GLaDOS, aber anscheinend ist das erst später. Ah, Aber ja. Entschuldige, am besten nicht nach unten sehen. Runter gesehen. Oh shit, es ist hure hoch, egal. Das liebe ich eben an Portal 2, dass man immer so irgendwo, so wie hinter den Anlagen sich bewegt und dass es nicht einfach so strukturiert ist und so. Das ist verdammt geil einfach. Das ist nur die Idee, aber ja, die Umsetzung eben nicht. Mir ist gerade aufgefallen, dass meine Schiene bislang verhindert hat, dass ich in bodenlose Gruben falle. Du bist jetzt meine Schiene, aber du kannst in bodenlose Gruben fallen. Ich versuche nicht auszuflippen, aber könntest du bitte nicht so nah am Rand entlang gehen? So ein Löli. Ja, und jetzt? Ich kann kein Portal schiessen, solange ich dich in der Hand habe. Hä? Wo geht's durch? Von da bin ich ja gekommen. Das ist sicher der richtige Weg. Hat ja keinen anderen gehabt. Hä? Ja, ich muss so irgendwie einen Weg finden oder so. Wird wohl da sein. Irgendwo da. Okay, halt nicht. Ja, der halt nicht, aber lauf ich halt alles wieder zurück. Schatz, kann ich ihn nicht loslassen. Da ist Das hier ist Ah. der zentrale Kontrollraum. Hä? Von wo Na, bin dann ich da rein. vorgekommen? Ja, egal. Such den Ah, das ist Schalter, auf dem geil. Fluchtkapsel steht, okay? Und sonst nichts anfassen. Also fass ja nichts anderes an. Schau nicht mal was anderes an. Klar, du musst dich umschauen, um das Wort Fluchtkapsel zu finden. Aber wenn du was siehst, auf dem nicht Fluchtkapsel steht, dann schau gleich wieder weg. Und fass ja nichts an. Und schau dir nichts an, außer das Richtige. Du weißt, was ich meine. Siehst du es irgendwo? Ich kann es nirgendwo What the sehen. Hell? Am besten schließt du mich an und ich mach das Licht an. Ja, eben, das ist eben Portal. Ja, what the fuck. Und vor allem darf ich ja nicht anschauen, außer dort, wo Fluchtkapsel draufsteht. Vor allem kann man gar nicht lesen, was draufsteht, aber ja, egal. Es werde Licht, so sprach Gott. Ich habe Gott zitiert. Oh, sieh mal, es dreht sich. Seltsam. Ist aber wohl okay, solange es sich nicht nach oben bewegt. Also, Fluchtkapsel, Fluchtkapsel. Es bewegt sich nach oben. Okay, ganz ruhig, alles Paletti. Ich hab's, ich hab's, ich hab's. Jetzt wird's langsamer. Ja, jetzt weiss ich, Nein, glaube, wird wenn noch schneller. GLaDOS kommt. Ich speichere mal. Wieder einmal. Das sind noch die alten Speichersätze. Oh. Power-Up eingeleitet. Okay, keine Fuck. Panik. Ganz ruhig bleiben. Wir können sie noch Oh, aufhalten. Fuck. Es gibt ein Passwort, das kann ich hacken. Kein Problem. Wollen mal sehen. A, A. Ich gehe da raus. Fuck. C. Nein, warte. Hatte ich B schon? Schreib das mal auf. Power-Up abgeschlossen. Na schön, neuer Plan. Verhalte dich ganz natürlich. Ich hab nichts getan. Hallo? Oh, du bist es. Du kennst sie? Wir haben uns lange nicht gesehen. Wie geht es dir? Fuck. Ich war ganz schön beschäftigt damit, tot zu sein. Du weißt schon, nachdem du mich ermordet hattest. Du hast was? Ah. Oh nein, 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 nein. Oh nein, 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 nein. Ah. Wir haben beide vieles gesagt, das dir noch leid tun wird. Aber ich glaube, wir können unseren Streit hinter uns lassen. Der Wissenschaft zuliebe. Du Monster. Ah. Du scheinst das Testen wirklich zu lieben. Schließlich war es gar nicht so einfach, mich wieder zu aktivieren. Ich liebe es auch. Aber vorher müssen wir noch etwas erledigen. Ah. Ja. Ach, und das ist jetzt der Start vom Teil 2, glaub's. What the fuck? Geronimo! Ah. Da wären wir. Ja, Die der lebt man Brennkammer. natürlich. Vorsicht, stolpere nicht über Teile von mir, die nicht ganz verbrannt sind, als du sie hier reingeworfen hast. Das Doppelportalgerät sollte hier irgendwo sein. Finde es und wir können beginnen, wie früher. Das soll jetzt das Zeug darstellen, weil im Eis hat man so Gegenstände von GLaDOS. Verbrannt. Und jetzt da soll da darstellen, dass bei jeder Verbrennungsanlage, dass da einfach so Dinge runterkommen und das geht dann da runter und ja, hier ist der Schmelzofen. Und das ist noch recht krass gemacht. Wow. Da ist sie. Wo? Warte. Nein. Da. Gut, du hast das Doppelportalgerät. Yes. Es gibt hier bestimmt einen Weg zurück zum Testbereich. Ja, jetzt fängt's Nach an. Testbeginn verlangt das Protokoll, die Interaktion mit dir so gering wie möglich zu halten. Zum Glück haben wir noch nicht begonnen. Unsere letzte Chance für ein bisschen Smalltalk. Lass mich das für dich holen. Weißt du, welche Lektion die wichtigste ist, die ich durch dich gelernt habe? Ich habe meine Blackbox-Speicherfunktion entdeckt. Im Falle eines Totalausfalls bleiben die letzten 2 Minuten meines Lebens erhalten. Ich konnte, musste deinen Mord an mir wieder und wieder durchleben, andauernd. Haha. Weißt du, jeder andere, dem du das angetan hättest, hätte sicher nur noch Rache im Sinn. Zum Glück stehe ich über solchen Dingen. Es ist schön, das alles hinter uns zu lassen und zurück an die Arbeit zu gehen. Wir haben so viel zu tun und nur noch 60 Jahre dafür übrig, in etwa. Mir liegen die genauen Statistiken nicht vor. Ja, das ist mein Alter, bis ich sterbe. Ja, dann können wir nur noch 60 Jahre testen. Jetzt kommen die komplizierten Tests. Und was geil ist, die meisten Testareas sind immer so halb kaputt. Und da sie das immer so ein bisschen reparieren, wenn man die kommt. Ab und zu auch nicht. So wie jetzt. Was, 19 von 19? Ich räume das für dich weg. Was für ein Saustall. Ja, genau. Wichtig ist, dass du zurück bist. Bei mir. Und nun kenne ich auch alle deine kleinen Tricks. Wir können also ungehindert testen. Bis an dein Lebensende. Und danach, wer weiß, ich könnte mir ein Hobby suchen. Tote erwecken vielleicht. Ah, GLaDOS. Jetzt endlich Level 2. Verzeih das Kapitel Chaos. 2. Ich habe meine Pflichten vernachlässigt, seit du mich getötet hast. Danke übrigens. Sarkasmus-Selbsttest abgeschlossen. Oh gut, es ist wieder da. Ich bringe hier alles zum Laufen und du machst diesen ersten einfachen Test. Dabei geht es um die Reaktion von Testsubjekten Ja. in einem Raum voller tödlicher Laser. Eben, es baut sich immer alles auf, wenn man hier kommt jetzt am Anfang. Okay, den Laser kann man auch mit dem Portal umleiten und dem, wenn man reinläuft, dann stirbt man. Wenn man sieht, ja, tönt er recht unangenehm. Und mit dem kann man so Laserschranken aktivieren, wie das hier. Wenn da der Laser reingeht, wird da irgendetwas aktiviert, dass man nachher die Tür kann, ja, voll. Recht simpel, ja, fast. Genau. Jetzt ist es da oben. Jetzt muss man noch irgendwo drauf kommen. Fuck, das nicht wollen. Moment, ich muss jetzt. What the? So. Ah, ich muss es von da machen. So. Nicht schlecht. Ich Ja. vergaß, wie gut du darin bist. Doch du solltest dich zügeln. Es gibt noch so viele Tests. Das ist verdammt geil gemacht mit dem Zeug da immer. Okay, man muss ein bisschen viel laden. Stimmt schon, aber nachher gehen die Tests immer länger. Also die ersten paar Tests jetzt sind die, die am schnellsten gehen. Aber das ist schon gut, wenn ich einfach durchgehe, wenn ich Zum den Test nächsten checke, Test gehören oder? Entmutigungsumlenkungswürfel. Ich hatte sie gerade vor deiner Episode fertiggestellt. Erfreuen wir uns beide an ihrer Funktionsweise. Einer müsste in der Ecke sein. Weil sonst geht's ja ewig, wenn ich mich einfach immer noch alles erkläre. Okay, aber ja, egal. What the hell? Geh weg. Hallo? Was ist denn das für ein Fehler? Ah, jetzt. Okay, da sicher. Aber jetzt kann ich da nicht dingseln. Ah, für da gibt's die Spiegelwürfel. Mit denen kann man Laser umleiten. Auf die Seite zum Beispiel so. Oder egal wie. Wo ich muss der? Moment. Da rein. Ah. Eben nicht so. Wo ich hatte mir leiten, dort hin zum Beispiel. Wow. Das ist sehr gescheit. Okay. Logischerweise hat sie jetzt so einen schrägen Winkel. Darum muss ich das auch schräg machen. Ja, so schon. Jetzt muss ich nämlich den hier nehmen. Gut gemacht. Und als Hier ist dein Gerücht Ergebnis. Du bist ein schrecklicher Mensch. Ja, das steht hier. Schrecklicher Mensch. Und das testen wir nicht einmal.